An mir liegt es ja, wenn ihr das wünscht, mach ich hier ein bisschen Rauch. Der Wolfgang raucht ja auch schon, dann rauch ich mal hier. Wo? Achso. Ich bin die Zeihungsschrauber. Ich kann ja noch nicht einspielen. Du hast die Haare schön. Du hast die Haare schön. Du hast die Haare schön. Wie meintet ihr denn jetzt? Die beiden hier vorbeigehen. Sind das vielleicht langen Haare? Naja, ich hab den Stinkefinger gesehen. Die mit den kleinen Poppes, die hat auch den Stinkefinger gezahlt. Ja, ja. Wer flucht denn da so rum? Keine schlecht sagen mit den großen Poppes.